Herzlich Willkommen zu den Sound Recording Cubase Tipps und dieses Mal beschäftigen wir uns mit einer Neuerung, die jetzt mit Cubase 9.5 hinzugekommen ist, nämlich dem komfortablen Absenken von Automationskurven. Ich habe hier einen Drumloop. Wenn ich beispielsweise hier den Schlag auf der 2 volumemäßig absenken will, dann war es vorher so, dass ich meine Automationskurve öffnen musste, habe mir dann das Auswahlwerkzeug hier genommen und hier sowas eingezeichnet. Das ist, wenn man das einigermaßen oft gemacht hat, geht das auch einigermaßen zügig, aber mittlerweile geht es komfortabler und zwar, ich mache das hier nochmal rückgängig, man nimmt das Bereichsauswahlwerkzeug, wählt kurz den Bereich hier aus und kann dann hier oben anfassen und das Ganze einfach runterziehen. Und schon ist unser Schlag weg. Was ein bisschen schade an der Sache ist, ist, dass man tatsächlich hier in dieser Automationsspur das Ganze auswählen muss, wenn man also hier oben beispielsweise mit einem Editing beschäftigt ist und dann einfach denkt, okay, den Bereich würde ich gerne mal absenken, nehmen wir mal beispielsweise jetzt diesen Schlag hier, dann funktioniert das Ganze nämlich leider nicht, weil hier unten keine Auswahl vorhanden ist. Es gibt auch mal einen Workaround und zwar, wenn ich vor der Auswahl einfach die Steuerung und die Shift-Taste gedrückt halte, dann geht die Auswahl nämlich über alle Sporen und ich kann auch hier jetzt nach unten scrollen und das Ganze anfassen und herunterziehen. Noch ein weiterer Hinweis zum Absenken von Lautstärken. Standardmäßig ist das hier hier Lautstärke, also der Channel Fader, der abgesenkt wird. Es kann aber auch Sinn machen, an einer anderen Stelle in der Signalkette abzusenken zu senken und das Ganze demonstriere ich jetzt mal, indem ich hier in die Signalkette noch einen Hall auf der Spur einfüge. Und wenn wir jetzt hier unser Playback laufen lassen, hört man, dass der Hall abgeschnitten wird. Klar, der Hall sitzt hier als Insert-Effekt drin und der eigentliche Channel Fader, der wird hier immer runtergezogen, also auch die Hall-Fahne mit. Es gibt aber noch eine andere Stelle, wo man gut die Lautstärke automatisieren kann und das ist das Pre-Gain. Ich löchre diese Automation hier mal, so, und jetzt nehme ich nicht Lautstärke, sondern ich gehe hier in den Input-Filter und dann auf Pre-Gain und der Pre-Gain sitzt vor diesen ganzen Insert-Effekten und wenn ich jetzt hier hingehe und hier wieder meinen Edit mache, so, dann klingt das Ganze so. Man hört also, der Schlag ist weg, aber die Hall-Fahne klingt durch, weil eben die Lautstärke-Absenkung vor den Insert-Effekten war. Das kann oft sehr sinnvoll sein, also beispielsweise auch, wenn man Sprache editiert und man hat einen Kompressor auf der Spur und man editiert dann beispielsweise Schmatzer oder Atmer oder ähnliche Störgeräusche weg, diese würden dann nämlich den Kompressor trotzdem antriggern, wenn man das Ganze über den Channel-Fader automatisiert. So ist das Störgeräusch aber schon vor dem Kompressor entfernt und kann diesen daher nicht beeinflussen. Viel Spaß beim Ausprobieren! Feng Shunk Vum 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 Untertitelung des ZDF, 2020